Hochwertige Carbon-Bikes für alle. Das verspricht KTM und baut dafür das Aera. Der Einstieg in die Carbon-Klasse der Österreicher kostet 1.699 €. Die Geometrie identisch mit dem Topmodell Myroon. Wie alle KTM-Bikes wird auch das Aera in Mattighofen tadellos lackiert und komplett montiert. Mit 1175 Gramm soll der Aera-Rahmen gerade 10 Gramm mehr wiegen als das Myroon. So nah am Gewicht des Topmodells ist er, weil die Bremsleitung extern verläuft, am Hinterrad ein normaler Schnellspanner schließt und der Umwerfer per Schelle befestigt wird. Moderne Standards hat es aber. Das Press-Fit-Innenlager, das konische Steuerrohr und die schlanke Sattelstütze sind Oberklasse-Merkmale. Mit dem breiten Lenker, der Steckachse vorne und der 180 mm großen Bremsscheibe sind die wichtigsten Teile auf die 29 Zoll großen Laufräder zugeschnitten. Auch darum und vor allem wegen der starken Rocket-Run-Reifen von Schwalbe fährt es sicher, spurtreu und bietet immer genug Traktion. Bergauf, bergab und in Kurven. Ein Carbon-Bike nicht nur für Anfänger.